15. Oktober 2011. Hier ist unser Politikblog, alternatives Internetmedium. Heute sprechen wir mit Herrn Ricardo Patiño, dem Außenminister von Ecuador. Eure Exzellenz, uns interessiert, welche Erfahrung hat Ecuador mit dem Internationalen Währungsfonds gemacht? Gab es Auflagen, die universelle Menschenrechte der Vereinten Nationen oder lateinamerikanische Menschenrechte oder Menschenrechte der ecuadorianischen Verfassung verletzt haben? Por supuesto, nuestra relación con el Fondo Monetario Internacional lo único que nos produjo fue perjuicios. Natürlich, also unsere Beziehungen mit dem Internationalen Währungsfonds haben uns nur Schaden bereitet. Las condicionalidades que imponía en el Ecuador eran condicionalidades que en primer lugar frenaban el desarrollo económico. Weil die Bedingungen, die Ecuador auferlegt wurden, in erster Linie die wirtschaftliche Entwicklung gebremst haben. Prácticamente prohibían la inversión pública. Diese Bedingungen praktisch öffentliche Investitionen verboten haben. Disminuyeron el ingreso real de los ciudadanos, incluso llegaron a firmar una carta con el gobierno nacional en que obligaron al gobierno a que se comprometa a no aumentar las pensiones jubilares, las pensiones de los jubilados. Und auch das Realeinkommen der Menschen verringert haben. Diese Bedingungen oder dieses Verhältnis ging sogar so weit, dass die ecuadorianische Regierung gezwungen wurde, in einem Schreiben ein Abkommen zu unterzeichnen und sich zu verpflichten, nicht die Renten und Pensionen der Rentner zu erhöhen. Todo eso con el único objetivo de que ahorráramos recursos para pagarle a la banca privada internacional que con la cual nuestro país había en muchos casos ilegítimamente adquirido deudas. Das alles geschah mit dem Ziel, dass wir in unserem Lande Einsparungen vornehmen konnten, aber dass das Ergebnis dieser Einsparungen dann für die Zahlung von Zinsen und Zinseszinsen an die internationalen Banken eingesetzt werden konnte, mit denen unser Land Abkommen geschlossen hatte, die auch in vielen Fällen ungesetzlich waren. Der IWF beruht sich ja oft auf den Washington-Konsens, der viele neoliberale Inhalte hat. Aber im Washington-Konsens steht doch auch, dass dabei die Gesundheit, die Infrastruktur und die Bildung zu verschonen ist. Hat der IWF sich wenigstens an die wenigen sozialen Inhalte des Washington-Konsens, also Infrastruktur, Bildung, Gesundheit, gehalten bei seinen Auflagen? A ver, lo que planteaba las imposiciones del Fondo Monetario Internacional y el Banco Mundial, porque actuaban en acuerdo, era tomar medidas para privatizar esos servicios, no para mejorarlos. Nein, das ist anders. Die Auflagen des Internationalen Währungsfonds und der Weltbank, weil beide Einrichtungen haben ja auch gemeinsam gehandelt, sahen vor, dass diese Dienstleistungen privatisiert werden sollten. Es ging also nicht darum, sie zu verbessern. Recuerdo bien que en algunos casos, en los contratos sobre temas agrícolas, se decía que los próximos desembolsos del Banco Mundial se darían siempre y cuando el gobierno nacional ya no tuviera una empresa dedicada a prestar servicios públicos a la agricultura. Si eso se cumplía, se seguirían dando los siguientes desembolsos. O sea, expresamente se privatizaban los servicios públicos, lo cual no era sinónimo de mejoramiento de los servicios públicos, sino de enriquecimiento de otros sectores. Und ich kann mich noch erinnern, also im Umgang mit dem Agrarsektor in unserem Land, da gab es also Verträge, in denen festgelegt wurde, dass die nächste Auszahlung dann erfolgt, wenn der Staat über keine öffentliche Einrichtung mehr verfügt, in dem also Dienstleistungen für Landwirte, für den Bereich Landwirtschaft erbracht werden. Das heißt also, man hat es davon abhängig gemacht, dass diese Art von Leistung seitens des Staates eingestellt wurden und dass das alles privatisiert wurde. Ich habe noch eine Frage zum Schuldenaudit. Ich könnte mir vorstellen, dass es einen unterschiedlichen Grad an Illegitimität geht. Gibt es da Abstufungen, dass man bei einem
bei Schulden, die nicht vollständig legitim sind, dass man je nach Grad der Illegitimität nur einen Teil streicht? Oder heißt es immer, es wird ganz gestrichen oder gar nicht? Lo que pasa es que la deuda en nuestros países tiene algunos tramos. Ja, es ist doch unterschiedlich. Also es gibt da einige Ebenen bei der Verschuldung unserer Länder. La multilateral, la bilateral y la comercial. Wir haben also multilaterale Schulden, wir haben bilaterale Schulden und wir haben rein kommerzielle Schulden. Hay algunos tramos que son más ilegítimos y otros menos ilegítimos. Und da gibt es dann eben Ebenen, die in höherem Maße illegitim sind und andere, die nicht so stark illegitim sind. Nosotros encontramos que la deuda privada o la llamada deuda comercial era la que más visos de ilegitimidad tenía. Wir haben eben festgestellt, dass die private Verschuldung, die privaten Schulden oder die kommerziellen Schulden, die waren, wo es den größten Anteil an illegitimen Elementen gab. Por esto el Ecuador hizo una recompra forzosa de esa deuda y logró eliminarla en el 70% de su valor. Und deswegen hat Ecuador einen Zwangsrückkauf dieser Schulden vorgenommen, was eben auch mit einem 70-prozentigen Schuldenschnitt einherging. Pero los otros tramos de la deuda son un poco más complejos y estamos analizando cómo tratarlos específicamente. Aber bei den anderen Bereichen, Schuldenarten, ist die Situation etwas komplexer und wir sind eben jetzt dabei, entsprechende Analysen zu erstellen, wie wir vorgehen. En el caso concreto del Banco Mundial, evidentemente hay muchos indicios de ilegitimidad y en algún momento yo creo que los países de América Latina tendremos que enfrentar ese problema. Und was die Verbindlichkeiten oder die Schulden bei der Weltbank angeht, da gibt es also viele Indizien für Illegalität und ich glaube, zu einem bestimmten Zeitpunkt werden wir als Länder Lateinamerikas gemeinsam dieses Thema angehen müssen. Entre otras cosas porque han basado sus políticas y sus acciones financieras en un consenso que llamaron el consenso de Washington, que nunca fue un consenso porque nunca los países de América Latina intervinieron en ese llamado consenso. Unter anderem ist es eben so, weil die Weltbank die Politik auf einen sogenannten Konsens begründet, den Konsens von Washington. Das war aber nie ein Konsens gewesen, weil die lateinamerikanischen Länder nie aufgerufen waren, sich dort zu beteiligen. Y lo que le debo decir finalmente es que el Ecuador, nuestro país, finalmente ha podido comenzar a desarrollarse, comenzar a crecer y comenzar a mejorar sustancialmente la calidad de vida de su pueblo en el día en que decidimos no volver a aceptar la visita y peor llamar al Fondo Monetario Internacional ni al Banco Mundial a nuestro país. Ya no hemos hablado con ellos desde que comenzó el gobierno del 2007 y por eso nuestro país vive en libertad y ahora vive en desarrollo. Und ich möchte sagen, dass Ecuador dann begann, sich zu entwickeln, zu prosperieren, als wir entschieden haben, dass wir nie mehr jemanden, einen Vertreter dieser Organisation zu uns in unser Land einladen oder überhaupt noch das Wort an ihn richten. Das war 2007 und seitdem vollzieht sich diese Entwicklung in unserem Lande und lebt unser Volk in Freiheit. Vielen Dank für das Interview. Gracias.